Schaust du so gerade? Jetzt schaue ich gerade. Also jetzt... Das sollte schon passen. Zieht man dich hier in der Brille? Nee, die ist zu bunt. Ich weiß ja, wenn es... Zuerst werden wir uns gleich küssen. Oh nee, lass es rummachen. So, dass ich in die Sonne schaue, meinste? Ja, perfekt, Digga. Passt. Ich entschuldige mich für alles, was heute passiert. Ein Jahr Verletzungspause. Heute erstes Mal Beach. Den Strecker merke ich schon ganz schön. Oh, ja, schau, merkste. Stark. Anschlag. Danke. Oh, der ist voll feucht. Wie deine Mami letzte Nacht. Okay, wegen mir können wir anfangen. In Beach hast du so gar keine Fixpunkte irgendwo. Das ist halt mega anstrengend. Wenn man das nicht gewohnt ist. Nice. Skyball. Oh, der ist scheiße. Oh, der ist noch beschissener. Wir haben das. Oh, der war eins schön. Oh, der war nicht schön. Hallo. Kannst du mal mit diesen einhaarigen Scheißverhältn aufhören? Wir können auch kurz einschuldigen. Oh, der ist weit hinten. Sorry. Perfekt. Direkt das Netz mitgenommen, so wie es sich gehört. Schau, geht's schon los. So, passt doch. Geht. Schön. Also, ich wäre so weit. Kann man noch eine lange Hose an, Chat? Ich weiß nicht, ob man das sieht. Nein, in 4K sehe ich hier gar nicht. Nein, ich meine vom Winkel der Kamera, du Schmock. Oh, der war eins knapp. Ein bisschen zur Decke schoben von mir. Ich bin halt kein Zuspieler. Du musst einmal funktionieren. Oh, der hat er zählt. Der war vom Timing gar nicht so schlecht. Oh, ja, der war okay. Der zählt. Kaufen wir. Okay, jetzt können wir anfangen. Oh, den fange ich. Der kommt. Wo ist der Krieg? Oh, aber Eier. Eier in der Hose, den reinfallen zu lassen. Ich bin gespannt, wie ich jetzt performe. 0-0. Ah, so nämlich. Eier in das Back. Komm, komm, komm. Oh, der geht rein. Meine Mitte. Ah, shit, du. Wir bleiben so. Bei dir, bei dir. Er ist sehr nah bei mir. Auf meinen Kopf meintest du mit bei mir, oder? Sorry. Ich lauf durch. Ich hab ja so viel Ausdauer. Bei dir. Bei dir. Drei. Komm. Frei kurz. Oh, wohin? Jo. Ohne. Sorry. War super. Oh, was? Oh, ja. Alter. Ich schnauf. Wie so ein Elefant. Wie auch immer. Elefanten schnaufen. Ist okay. Bis 15 spielen die Sätze. Ja. Ja. Boah. Mann, jetzt hab ich ja verstanden. Aber der war stark. 1000 IQ Play. Du hast gesehen, der hat einfach drauf gebolzt. Die andere Hand wegzukloppen. Ja. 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 Die Haspen in Wife-Zone. Wir wechseln mal Seite. Ich muss danach meine Hose ausziehen. Also die lange Unterhose. Aus. Wir machen danach Nacktvolleyball. Aber ich hab die Cam auf. Deswegen sieht man es nicht. Man sieht immer noch was durchschwingen. Das war ein softer Touch. Sorry. Scheiße. War mega schön. Hat er wenigstens gezuckt? Ja, hat er. Oh, der ist nah. Oh, ich hätte auch mal was callen können. Schön gemacht. Was? Starker Call. Oh yeah. Der ist lang. Der ist drin. denina. Wie lange drittun sie sich schwer. Was mach ich denn? Dem Schlagen, da tun sie sich auch schwer. Oh, der fällt. Davon machen wir viel zu viele. Ja. Ja. Wie viel steht's eigentlich? Ey! Ich wurde gerade abgeschossen. Die Assis. Deswegen, Chad, rollt man den Ball immer. Geht! Oh, der ist weit hinten scheiße. Der ist im Japan. Nur einen Meter. Sorry, meiner. Easy, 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 frei. Bei dir. Ohne. Er reicht. Hertha kann ich eh nicht. Schön gemacht. Satzball. Ah, scheiße. Der kommt da hinten auf. Man kann's ja mal probieren. Ich glaube, ich hab mit dem neuen Ball noch keinen Skyboard mehr. Jetzt kannst du sagen, der erste ist im Aus. 100% gut. Da ist der Rasenmapping. Ich bin gespannt, ob wir den Treffen haben noch. Okay. Yes. Oh, der kommt ins Aus. Satzball und Sieg. Das war brutal. Das war eine ganz schöne Klatsche. Das war ganz schön beinlich. Und das waren hauptsächlich meine Aufläge. So viel ich mit Druck aufschlagen kann mit einer operierten Schulter. Und das war ganz schön.